Der iRobot Roomba 105 Combo vereint Saugen und Wischen in einem Gerät und sorgt für makellos saubere Böden. Dank der Clearview LiDAR-Technologie erstellt der Roboter schnell eine präzise Karte Ihres Zuhauses, um Hindernisse zu vermeiden. Mit seiner starken Saugkraft und dem Mikrofaser-Wischpad hinterlässt er Böden glänzend und sauber. Die automatische Teppicherkennung sorgt dafür, dass Teppiche nicht versehentlich gewischt werden. Benutzer können Reinigungszonen individuell anpassen und die Roomba Home App zur Steuerung nutzen. Das stilvolle Design fügt sich nahtlos in jede Inneneinrichtung ein und bietet eine moderne Optik.